Perspektive Ausland. Der Podcast für Unternehmer und Freiberufler, die es ins Ausland zieht. Egal ob Steuerplanung, Auslandsfirmengründung oder Lifestyle-Fragen. Hier geht's jede Woche zur Sache. Und hier sind deine Gastgeber, Daniel Taborek und Sebastian Sauerborn. Heute sprechen wir über die 7 Gründe, warum wir von der GmbH abraten, wenn man ins Ausland umzieht. Ja, wer ins Ausland umzieht, der hat ja oft noch eine GmbH, ist zumindest bei vielen unserer Mandanten ja so in Deutschland, und fragt sich, kann ich die jetzt weiter betreiben, auch wenn ich im Ausland wohne? Oder wer bereits im Ausland wohnt, mag hin und wieder versucht sein, für ein neues Geschäft, neues Business, eine Unternehmensidee doch nochmal eine GmbH in Deutschland zu gründen. Von beidem raten wir ja ganz strikt ab und unsere Empfehlung lautet, dass Sie Ihre deutsche GmbH schon vor dem Umzug ins Ausland verkaufen, übertragen, schließen. Und dazu gibt es ja auch andere Videos, die wir schon aufgenommen haben. Unser Steuerexperte Sebastian hat 7 Gründe zusammengestellt, die gegen eine GmbH sprechen, besonders oder vor allem, wenn man im Ausland wohnt. Sebastian, schieß los. Ja, nein, du hast völlig recht. Wir raten also allen Mandanten dazu, schon im Vorfeld des Umzuges sich ihre GmbH zu entledigen. Und zwar zum einen eben durch Verkauf oder durch Liquidierung oder was auch immer. Wir haben ja auch schon gesprochen über Sitzverlegung ins Ausland. Also jedenfalls, dass man zum Zeitpunkt des Umzuges diese GmbH nicht mehr am Bein hat. Und dafür haben wir 7 Gründe hier zusammengefasst. Der erste Grund ist die Wegzugsteuer. Wir haben schon einige Podcast-Folgen zum Thema Wegzugsteuer und so weiter auch gehabt. Da würde ich jedem empfehlen, sich das mal anzuschauen, was es da geht. Und natürlich auch, wir haben Seiten auf unserer Website, wo wir genau darüber sprechen. Aber um es in einem Satz kurz zu fassen, die Wegzugsteuer muss jeder bezahlen, der an Kapitalgesellschaften im Ausland beteiligt ist, wenn er Deutschland verlässt. Und es geht im Grunde darum, dass das Finanzamt einen fiktiven Veräußerungserlös berechnet, auf den man dann Steuern bezahlen muss. Ja? Also das Finanzamt sagt, okay, deine GmbH mit 100.000 Euro Gewinn ist jetzt in unseren Augen 1,4 Millionen wert. Jetzt zahlst du nach Halbeinkünfteverfahren Steuern darauf, also 400.000, und dann darfst du erst Deutschland verlassen. Man kann schon sehen, dass das eine Sache ist, die man auf jeden Fall vermeiden will, und deswegen raten wir jedem dazu, allein schon wegen der Wegzugsteuer, sich mit dem Thema GmbH frühzeitig auseinanderzusetzen und, wenn man GmbH hat, die auf jeden Fall zu schließen, bevor man ins Ausland umzieht. Gut erklärt, schön zusammengefasst. Jetzt gibt es ja noch die kleine Schwester der Wegzugssteuer. Ein interessanter Begriff im deutschen Steuerrecht, die Entstrickung. Und das wäre dann der zweite Grund. Vielleicht kannst du darauf näher eingehen nochmal. Genau. Wie gesagt, wenn ich jetzt die GmbH habe und ich ziehe ins Ausland um und plane dann letztlich hier dieses Unternehmen zum Beispiel im Ausland in einer neuen Rechtsform weiterzuführen. Das heißt, ich sage zum Beispiel, ich habe die GmbH, gründe jetzt in meinem neuen Wohnsitzland, zum Beispiel Dubai, eine Firma und sage, okay, in Deutschland war ich Architekt, in Dubai will ich jetzt auch wieder als Architekt arbeiten und nehme jetzt einfach da meine Kunden mit, dann kommt es zur sogenannten Entstrickung. Das heißt also, ich übertrage Vermögensgegenstände von der GmbH ins Ausland. Und im Grunde genommen, im Endeffekt ist das Gleiche dann vom steuerlichen Effekt wie bei der Wegzugsteuer. Das heißt, es wird bewertet und muss dann in Deutschland versteuert werden. Daher nochmal, man sollte auf jeden Fall das Unternehmen, die GmbH, vor dem Umzug, idealerweise mehrere Monate davor, verkaufen, schließen, Sitz verlegen oder was weiß ich, dass es überhaupt nicht zu der Frage kommt, dass hier entstrickt werden muss. Während jetzt die Steuervokabel Entstrickung vielleicht dem einen oder anderen noch Rätsel aufgibt, wenn er dieses erste Mal hört, kommen wir jetzt zum dritten Grund, der erschließt sich durch das Wort selbst vielleicht schon eher, nämlich die sogenannte Funktionsverlagerung. Auch das ist ein Grund, da gibt es ja auch im deutschen Steuerrecht eine ganze Reihe von Regelungen, die dann zur Anwendung kommen könnten, oder wahrscheinlich werden in jedem Fall. Und darüber müssen wir auch noch sprechen. Also die Funktionsverlagerung im deutschen Steuerrecht, wie beeinflusst das die Entscheidung GmbH, Hop oder Top? Genau, da knüpfe ich jetzt im Grunde an den zweiten Punkt hier die Entstrickung an. Der dritte Punkt ist die Funktionsverlagerung. Auch dies ein guter Grund, mit seiner GmbH abzuschließen, bevor man ins Ausland umzieht. Auch hier wiederum geht es letztlich darum, dass ich sage, ich habe hier eine GmbH in Deutschland, parallel gründe ich jetzt eine Firma im Ausland und die ist zum Beispiel in einem steuergünstigen Land und jetzt sage ich, okay, ich mache bisher in meiner Firma in Deutschland, stelle ich die und die Produkte her und in
Zukunft wird eben diese Funktion in meiner ausländischen Firma steuergünstig dann wahrgenommen und von dort verkauft. Damit habe ich Funktionsverlagerung betrieben. Und auch das hat wieder steuerlich erhebliche negative Effekte in Deutschland. Daher auch hier die Devise lautet, das deutsche Unternehmen zu schließen, ins Ausland zu gehen und möglicherweise dann im Ausland was Neues zu machen. Ins Ausland gehen, wie gesagt, gleich ein gutes Stichwort für den nächsten Grund, für den vierten Grund, weil es gibt ja Unterschiede von Land zu Land. Also das deutsche Steuerrecht unterscheidet da verschiedene Wohnsitzländer. Vielleicht kannst du zum vierten Punkt jetzt noch was näher erläutern. Genau, ein vierter Grund, warum man sich auf jeden Fall von seiner GmbH trennen sollte, bevor man ins Ausland umzieht, ist die erweitert beschränkte Steuerpflicht bei Umzug in ein Niedrigsteuerland. Wenn man in ein Land umzieht, und viele dieser Länder sind ja die Länder, die wir hier besprechen, also ich habe vorhin schon gesagt, zum Beispiel Dubai. Wenn ich nach Dubai umziehe zum Beispiel und ich habe dann noch Vermögen in Deutschland, das kann sein eine Immobilie, aber eben auch eine GmbH, dann kommt es zur erweitert beschränkten Steuerpflicht. Das heißt konkret, dass ich noch für 5 weitere Jahre jedes Jahr dem Finanzamt mein Welteinkommen melden muss. Dieses Welteinkommen wird zwar dann nicht in Deutschland steuerpflichtig, zumindest nicht automatisch, aber mein deutsches Einkommen, was ich da möglicherweise noch habe, wird auf Basis meines Gesamtwelteinkommens versteuert. Das heißt, die Steuerprogression geht dann möglicherweise stark nach oben. Viel wichtiger ist aber, dass das Finanzamt im Grunde sagen kann, naja, diese Einkünfte, die du da erzielst, die sehen wir als deutsche Einkünfte an. Das ist insbesondere dann der Fall, wenn man vielleicht als digitale Nomade unterwegs ist und man nicht zeigen kann, dass man tatsächlich irgendwo einen festen Wohnsitz, eine feste Betriebsstätte, ein Büro, Mitarbeiter und so weiter und so fort hat. Und dann zum Beispiel Einkünfte erzielt über irgendeine LLC. So. Dann sagt das Finanzamt, naja, ich kann nicht sehen, dass du ein Gewerbe hast, also sind mal diese gesamten Einkünfte aus der LLC als deutsches Einkommen zu betrachten und in Deutschland zu versteuern. Wie gesagt, diesem kann man entfliehen, indem man kein Vermögen und keine Einkünfte in Deutschland mehr hat. Und daher ist auch hier dieser Punkt ein wichtiger Grund, die GmbH lange vor dem Umzug ins Ausland zu entsorgen. Wichtiger Punkt. Jetzt gibt es ja noch weitere Gründe, die dafür sprechen, und das hat wieder was mit Steuer zu tun, die fällig wird, wenn man eine GmbH hat und im Ausland ist. Vielleicht kannst du über das Thema Gewinnausschüttung noch was erzählen. Das 5. Thema und der 5. Grund, warum man sich der GmbH entledigen sollte, wenn man ins Ausland umzieht, ist die Quellensteuer bei Gewinnausschüttungen, die in Deutschland fällig wird. Deutschland gibt sich ja immer als EU-Musterknabe aus und hält ja immer allen anderen EU-Ländern gerne den Spiegel vor. In Wirklichkeit wird aber Deutschland selbst laufend hier vom Europäischen Gerichtshof zum Beispiel gerügt. Und das ist nun tatsächlich ein Punkt, der schon mehrfach vom Europäischen Gerichtshof angegriffen wurde, dass nämlich Deutschland die EU-Mutter-Tochter-Richtlinie so interpretiert hat, dass es letztlich unmöglich ist, auch mit einer europäischen Holdinggesellschaft die Gewinne einer deutschen GmbH von der Quellensteuer zu befreien. Und das gilt natürlich viel mehr, wenn man als natürliche Person jetzt bei einer GmbH beteiligt ist. Ja. Man wird letztlich, solange man diese GmbH hat, 25% Quellensteuer bezahlen auf die Gewinne und kann im Grunde davon ausgehen, dass man die nicht zurückbekommt, insbesondere dann nicht, wenn man eben in einem steuergünstigen Land lebt, wo ich ja lokal keine Steuer habe, die ich gegen die Quellensteuer gegenrechnen kann. Ja, das ist also ein Riesen-Act mit der Quellensteuer. Und wie gesagt, selbst dann, wenn ich hier eine weitere EU-Holding-Gesellschaft einbaue, an welche ich die GmbH übertrage, in der Hoffnung, die Quellensteuer zu vermeiden. Das ist ein Riesendrama, wird nicht funktionieren. Unser Vorschlag ist, GmbH schließen und irgendwo eine Firma gründen, wo das mit den Quellensteuern nicht so ein Problem ist. Sehr interessanter Punkt. So, jetzt die Quellensteuer ist ja ein Punkt, der die GmbH jedes Jahr betreffen würde, nämlich zumindest immer dann, wenn Gewinn ausgeschüttet wird. Jetzt gibt es den 6. Grund noch, der gegen die GmbH spricht, und das hat was mit dem Verkauf der GmbH später zu tun. Also, wenn ich in Deutschland an einer Gesellschaft beteiligt bin, dann wird beim Verkauf dieser Beteiligung Steuer in Deutschland fällig. Und das ist der 6. Grund, warum man sich von der GmbH so schnell wie möglich trennen sollte, wenn man ins Ausland umzieht.
dass man nämlich hier auf diesen Verkauf dann weiterhin steuerpflichtig ist. Und das ist bei vielen anderen Gesellschaften nicht so. Natürlich bei US-Gesellschaften, UK-Gesellschaften, Luxemburg-Gesellschaften und so weiter nicht so, Schweizer Gesellschaften nicht so. Ja. Dort würde immer eine Steuer fällig werden auf ein Veräußerungserlös in meinem Wohnsitzland. Und wenn mein Wohnsitz dann günstig ist, dann fällt dort keine Wohnsitzsteuer an. Wenn ich also in Dubai wohne, an einer US-Gesellschaft beteiligt bin und dann meine US-Beteiligung verkaufe, dann ist das komplett steuerfrei. Geht aber nicht mit deutschen Beteiligungen, denn die sind weiterhin in Deutschland nach dem Halbeinkünftsverfahren steuerpflichtig. Ja? Das heißt konkret, ich muss 60% des Erlöses mit Einkommensteuer versteuern. Also ich zahle sehr schnell Hunderttausende von Steuern oder Millionen von Steuern, wenn ich hier einen interessanten Exit habe. Das ist eben unser 6. Grund, warum wir unbedingt davon abraten, hier eine GmbH aus dem Ausland heraus zu betreiben. Du hast gesagt, der 6. Grund, also bleibt jetzt noch einer, der 7. Grund, und der hat ja was mit dem Geschäftsführergehalt zu tun. Vielleicht kannst du das jetzt noch für uns weiter erklären. Der 7. Grund ist, dass ein Geschäftsführergehalt in Deutschland steuerpflichtig ist, selbst dann, wenn ich im Ausland lebe. Und das ist natürlich keine schöne Sache. Gibt auch Länder, wo das nicht der Fall ist, ja. Aber in Deutschland ist es eben praktisch immer der Fall, dass Geschäftsführergehalt in Deutschland versteuert werden muss. Und daher aus unserer Sicht ein weiterer Grund, letztlich hier in Deutschland keine GmbH zu haben, wenn man ins Ausland zieht. Man kann ja gerade über das Gehalt dennoch recht einfach in vielen Gesellschaften erreichen, dass man hier eine steuerfreie Zahlung bekommt, wenn man in einem entsprechend steuerfreien Land lebt, die dann ja auch noch in die Betriebskosten der Gesellschaft mit einfließt und somit den Gewinn und somit die Steuerlast reduziert. In Deutschland ist es nicht möglich, daher unser Rat, Finger weg von der deutschen GmbH, wenn man ins Ausland zieht. Also das waren alles überzeugende Gründe. Also allein einer oder 2 Gründe reichen ja schon vielleicht aus, das jetzt zu verstehen und für sich die Entscheidung zu treffen. Allerdings stelle ich mir so gerade vor, Zuschauer, Zuhörer haben sich das jetzt alles angehört und sagen, okay, der Sebastian Sauerborn sagt jetzt, Finger weg von der GmbH, schließen, ins Ausland verkaufen oder übertragen die Anteile. Aber wir wollen ja jetzt nicht bloß die Zuschauer und Zuhörer verunsichern, wir wollen ja Hilfe anbieten. Das heißt, wenn jetzt jemand sagt, was mache ich denn jetzt anstelle dessen? Also GmbH kommt nicht in Frage für mich, um jetzt jemandem zu helfen, die für ihn günstige Gesellschaftsform zu finden und auch den günstigen oder den passenden Unternehmenssitz zu finden. Was rätst du? Wie geht's weiter? Also es gibt natürlich ganz klar andere Rechtsformen in anderen Ländern, die zu empfehlen sind. Ich sage mal zum Beispiel UK, Luxemburg, Liechtenstein sind ja seriöse Rechtsformen, die hier durchaus passend sind. Viele andere Länder sind auch nicht so streng wie Deutschland. Aber um hier dieses Thema im Detail zu besprechen, buchen am besten ein Beratungsgespräch, denn am Ende hängt es ja auch dann stark von den eigenen Anforderungen und Bedürfnissen ab. Und natürlich auch von der eigenen Kundschaft, wo ich so eine Gesellschaft gründen kann, der dann auch meine Kunden vertrauen. Es ist ja meistens keine Lösung zu sagen, ich habe deutsche Kunden, die sind sehr konservativ, ich mache jetzt einfach eine Gesellschaft in Zypern, knalle das ins Pressum rein und sagt möglicherweise jeder Kunde, oh nee, lieber nicht. Ja, also das heißt, es gibt schon mehr Dinge als einfach nur die steuerliche Dimension zu beachten. Und daher würden wir jedem raten, der sich mit dem Thema auseinandersetzt, welche Rechtsform passt für mich, eine Beratung zu buchen. Da können wir dann das Ganze mal basierend auf Ihren konkreten Anforderungen besprechen und mal sehen, was es da für interessante Lösungen gibt. Dann bleibt mir nur zu sagen, vielen herzlichen Dank für das Gespräch und Link zu weiterführenden Informationen und zum Beratungsbuchungsformular blenden wir unten ein. Vielen Dank.